New York, Paris, Berlin. Viele Großstädte sind schmutzig, überfüllt, nur hier und da mal durchbrochen von kleinen Parks oder Grünstreifen. Obwohl eine Stadt alles andere als natürlich aussieht, wirkt sie wie ein ganz eigenes, abgegrenztes Ökosystem. Aber braucht es für ein Ökosystem nicht mehr Natur? Warum der Lebensraum Stadt das unnatürlichste Ökosystem ist, das erklären wir jetzt. Beginnen wir von vorne. Was ist überhaupt eine Stadt? Laut dem Bundesamt für Bauwesen und Raumordnung können sich Gemeinden ab 5000 Einwohner in Stadt umbenennen. Großstädte sind Gebiete mit mehr als 100.000 Bürgerinnen und Bürgern. Knapp 60% der Weltbevölkerung lebt in Städten. In Deutschland sind es sogar über 77%. Städte haben ihre ganz eigenen Gesetze. Nicht nur auf dem Papier, sondern auch in Bezug auf das Klima, das Wasser, die Böden und ihre Lebewesen. Sogenannte biotische und abiotische oder einfach belebte und unbelebte Faktoren gibt es in Städten genauso wie in natürlichen Ökosystemen. Dazu später mehr. Die erste schlechte Nachricht hier einmal vorab. Die Stadtökologie, die die Wechselwirkungen zwischen Lebewesen und ihrer Umwelt erforscht, spricht meist nicht mal von einem Lebensraum Stadt, sondern erstmal nur von einem Lastraum. Natürliche Ökosysteme funktionieren als ein empfindlicher, aber perfekter Kreislauf. Vom Säugetier bis zum Pilz lebt alles angepasst an die jeweiligen Bedingungen und trägt seinen Teil zum Kreislauf bei. Oft sogar über ein einzelnes Gebiet hinaus. Das Ökosystem Stadt ist ganz anders. Es wurde künstlich geschaffen. Natürliche Bedingungen wie ein geschlossener Stoff- und Wasserkreislauf wurden durch menschliche Einflüsse fast gänzlich verändert oder zerstört. Fakt ist also, eine Stadt muss reguliert und gepflegt werden. Und je größer die Stadt, desto mehr Wasser, Energie und Verbrauchsgüter werden benötigt. Alleine kann sie das nicht bereitstellen. Sie braucht Hilfe von außen. Die Lösung? Die Stadt holt sich nötige Stoffe von angrenzenden Gebieten, muss aber auch überschüssigen Müll wieder rausbringen. Nur so kann der Lastraum Stadt überhaupt zu einem Lebensraum werden. Und da wir als Menschen entscheiden, was in die Stadt reingeht und was raus, unterscheidet sich das Ökosystem Stadt stark von der Natur. Aber nicht nur das geschaffene Umfeld ist unnatürlich. Wir beeinflussen damit auch alles um uns herum. Unbelebte Faktoren, wie zum Beispiel das Wetter. Denn die sprichwörtliche Dunstglocke über der Großstadt gibt es tatsächlich. Das sogenannte Stadtklima unterscheidet sich wesentlich von den natürlichen Bedingungen hinter der Stadtgrenze. Die Gründe für dieses Phänomen sind vielfältig. Durch den menschlichen Einfluss kann die jährliche Temperatur in Städten um bis zu 1,5 Grad Celsius steigen. Klingt wenig, aber an einem heißen Sommertag kann es in der Stadt schnell mal 9 Grad wärmer sein als in angrenzenden Gebieten. Noch dazu hält sich die Wärme länger in bebauten Regionen, da Kopfsteinpflaster und Ziegel erstklassige Wärmespeicher sind. Dieses Phänomen, das besonders in der Nacht zu spüren ist, wird auch städtische Wärmeinsel genannt. Auch die Luftverschmutzung mit Feinstaub und Stickoxiden ist stärker, je größer und dichter besiedelt die Stadt ist. Denn die Hauptverantwortlichen für diese Emissionen sind Industrie, Haushalte und Verkehr. Durch die steigende Anzahl sogenannter Kondensationskerne, winzigen Partikeln und Aerosolen in der Luft, entstehen auch schneller Wolken, Nebel und Smog. In einer Großstadt kann es bis zu 25 Mal mehr solcher Kerne geben als in reiner Luft. Die dreckigsten deutschen Großstädte, was die Feinstaub- und Schadstoffbelastung angeht, sind Luft anhalten, Berlin, Essen und Düsseldorf. Etwas gesünder lebt es sich dagegen in Frankfurt, Bremen oder auch München. Okay. Bitte wieder ausatmen. Danke. Das erhöhte Risiko der Wolkenbildung lässt auch die Regenwahrscheinlichkeit stark schwanken. So können in der Stadt 5-20% mehr Regen im Jahr fallen. Das muss nicht automatisch schlecht sein, jedoch nehmen die versiegelten Böden größere Niederschlagsmengen oft schlecht oder gar nicht mehr auf. Die Folge? Ein niedriger Grundwasserspiegel und eine zunehmende Gefahr von Überflutungen. Natürliche Hilfe, die buchstäblich frischen Wind unter unsere Dunstglocke pusten könnte, lässt in Städten ebenfalls zu wünschen übrig. Denn die dichte Bebauung und die teils sehr hohen Gebäude bremsen die allgemeine Luftbewegungen stark ab. Ein Drittel an Geschwindigkeit nimmt hier der Wind im Durchschnitt ab. Einzelne Böen können dagegen in der Stadt deutlich stärker sein als im Umland.
Und dabei haben wir andere Faktoren wie Lärm, künstliche Helligkeit, Gestank, Verkehrsprobleme und die anderen Menschen, mit denen man sich das Ökosystem Stadt teilen muss, noch gar nicht genannt. Aber wir leiden ja nicht allein. Wir teilen uns den von uns geschaffenen Lebensraum mit verschiedenen Tier- und Pflanzenarten, die sich an die Bedingungen mehr oder weniger gewöhnt haben. Die städtischen Lebensräume für Flora und Fauna sind oft gestört, etwa durch versiegelte Böden, Pflanzen, Pflege und die Folgen des Stadtklimas. Die menschlichen Einflüsse sind oft so extrem, dass wir auch bei angelegten Parkanlagen oder Grünstreifen maximal von naturnahen Gebieten sprechen können. Übrigens, auf dem Papier findet man in der Stadt oft sogar mehr Tier- und Pflanzenarten als in angrenzenden Gebieten. Kein Wunder, denn in der künstlich geformten Agrarlandschaft auf dem Land ist die Biodiversität teils gering. Aber nicht zu früh freuen, im Vergleich zu natürlichen Gebieten ist auch die Stadt alles andere als vielfältig. Schauen wir uns einmal die städtische Pflanzenwelt an. Ganz nach dem Motto, nur die Harten kommen in den Garten bzw. an die Hauptstraße, kämpfen viele Blumen, Sträucher und Bäume mit den Stadtbedingungen. Die wichtigsten Begrünungen in Städten sind angelegte Rasenflächen mit meist kurzlebigen, kleinen Gewächsen oder kultivierte Bäume. Wir nennen sie Ökosystemdienstleister. Ja, auch für den einfachen Baum haben wir schon eine Berufsbezeichnung. Besonders Bäume spenden nicht nur Schatten, sie können durch Verdunstung die Temperaturen um sich herum senken, Schadstoffe absorbieren und sogar Schall effektiv dämpfen. Den Tieren hingegen geht es in der Stadt womöglich etwas besser. Die meisten von ihnen haben sich angepasst. Hier leben Arten zusammen, die in der Natur nicht gemeinsam vorkommen würden. Viele haben eine gewisse Zahmheit gegenüber Menschen und Haustieren entwickelt oder auch einen anderen Tag-Nacht-Zyklus. Manchen Arten geht es in der Stadt sogar so gut, dass sie sich schneller vermehren, zum Beispiel Mäuse. Je größer die Stadt, desto mehr Tierarten lassen sich zählen. Bis zu 10.000 Arten können hier leben. Das mag erstmal viel klingen, ist allerdings nur ein Bruchteil im Vergleich zu natürlichen Ökosystemen. Puh, und jetzt? Raus aus der Stadt? Städte abbauen? Nein, aber ändern. Die dänische Hauptstadt Kopenhagen macht es vor. Ihre städtische Müllverbrennungsanlage spart nicht nur lange Transportwege ein, sie produziert CO2-arme Fernwärme und Strom. Sogar Skifahren kann man auf ihr. Ein Beispiel für die Stadt der Zukunft. Wohnt ihr in einer Stadt und sieht es da eher grün oder eher grau aus? Schreibt es uns doch mal in die Kommentare und lasst ein Abo da für euer Plus an Wissen.